So, weil es so schön war, reagiere ich heute noch auf die legendärste Ente im Rap-Geschäft. Entertainment, Kleber in der Tüte. Produced von Timon D, wie immer bei Entertainment eigentlich. Und ja, los geht's. Okay, da wird nicht Timon D ausgesprochen, wird der Timent ausgesprochen, weil das habe ich gerade gehört. Tschüss, it up, Timent, das höre ich in so gut wie jeden Ente-Song. Das ist scheinbar irgendwie sein Intro. Wie zum Beispiel bei Mixu und MacLaut. Mixu, MacLaut, was ein Beat? Timent, oder? Ich leg ne Bombe in den Streets und fetze deinen Kopf per TNT ab wie der Song von M.O.P. Sie hassen mich, sind empört und wünschen, ich hätte vom Club der 27 nicht erst mit 28 gehört. Brennende Reporter wollen Ente sehen beim Mordakt auf Hennessy und Walker, auch wenn's Menschenleben fordert. Ich sorge für Ängste in der Vorstadt, reise nicht viel umher, aber hänge gern in Trance ab. Dann war ich gerade wieder mega. Sagen, Ente ist euch einfach ein lyrisches Genie, da könnt ihr sagen, was ihr wollt. Gibt es viele Zeitungsartikel? Ich hab kein Kontoauszug, doch Überweisungspapiere. Ich zerteile und erschieße, zerschneid und skalpiere. Über Leichen spazierende Zerfleischungsmaschine. Es begann. Oh, krass. Mit einem Schuss und einem Schwur und dann fing ich an zu töten ohne Muster und Struktur. Nur mit deiner Axt als Symbol ist der King auf der Street, bringt der Asphalt in Tor. Pilgemischt ins Glas, Banderolen mit meinem Namen. Kleber an der Tüte, ja, der Filmriss war geplant. Drehbuch auf dem Zweiger, ohne Schirm. Szene ohne Schnitte, diese Clips sind fürs Gehirn. Pilgemischt ins Glas, Banderolen mit meinem Namen. Kleber an der Tüte, ja, der Filmriss war geplant. Drehbuch auf dem Zweiger, ohne Schirm. Szene ohne Schnitte, diese Clips sind fürs Gehirn. Ich schwänge. Junge, das ist wieder eine mega starke Ente-Hook. Ja. Junge, ich wollte halt wirklich wissen, was der aus Kleber in der Tüte macht und der macht halt wieder so einen Killer-Song draus. Das ist halt krass bei diesem Titel. Dich per Arschfick. Ja, warte, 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 warte. Ich schwänger dich per Arschfick. Ich schwänger dich per Arschfick. Ja, da bin ich gespannt, wie du das machen willst, Ente. Das ist okay. Ich feiere diese Leute gerade mega. Du willst deinen Sohn, den du Nick nennen kannst, doch danach hast du Panik. Auf reinem Kurs. Schreit dich los in dein Wohnheim, bring Leid und Tod, greif zur Schrot und versetzt deine Host in den Survival-Mode. Pop-Bitches wie Pink kochen für. Und versetzt deine Mode in den Survival-Mode. Oha. Versetzt deine Host in den Survival-Mode. Pop-Bitches wie Pink kochen für mich. Du meinst, das stimmt gar nicht. Doch wenn ich Pink herz, sag mal, ich nicht pinkhaarig. Halt mir Wack MCs gefangen, als. Doch wenn ich Rookie Reveals, sag mal, ich kann gut erschlagen. Als mich mein Wecker aus der Traumphase schub, hatte ich schon ein Glas vor der Nase wie im Raumfahrtanzug. Bin nun drauf. Und ich such deine Frau, meine Faust verschwindet in ihrer Fotze auch ohne Zauberhandschuh. Mir ist, glaub ich, nicht gut, ich. Glaub ich muss kotzen, denn sie hat ein maßstabsgetreues Blauwald-Tattoo. Ausnahme zu. Ein maßstabgetreues Blauwald-Tattoo, also, glaube ich, ist das Tattoo irgendwie so 30 Meter groß oder so, wenn es maßstabgetreu ist. Oder verstehe ich das gerade wieder falsch? Also, wenn er so meint, ist das halt eine witzige Übertreibung. Doch so ist es ständig. Doch solange ich noch quake, bin ich quicklebendig. Pilgemischt ins Glas, Banderolen mit meinem Namen. Kleber in der Tüte, ja, der Filmriss war geplant. Drehbuch auf dem Zweiger, ohne Schirm. Szene ohne Schnitte, diese Clips sind fürs Gehirn. Pilgemischt ins Glas, Banderolen mit meinem Namen. Kleber in der Tüte, ja, der Filmriss war geplant. Drehbuch auf dem Zweiger, ohne Schirm. Szene ohne Schnitte, diese Clips sind fürs Gehirn. Yeah.
ist wieder ein mega geiler Song geworden, meiner Meinung nach. Und ja, kauft sein Album.